Brocki ausgeraubt heute. And I show you what I got. Was zum Beispiel einer der grössten Finds sind so die Harley Davidson Shorts. Yes. Ich habe die Lederjacke, sie sieht dann ein bisschen besser aus und so. Ich muss sie ein bisschen pflegen und es ist auch ein bisschen kaputt. Aber deswegen habe ich den Preis können abhandeln auf 25, glaube ich. Das ist so ein One Piece aus Jeans und es ist richtig so snatched. Das findest du einmal im Brocki, nie mehr. Oder sagen, you gotta take it, you gotta take it and run. So off the shoulder, so näher am Körper to see like the snatched waist. Das sieht ugly aus, aber I swear to God, I slay in this. Soll ich euch zeigen? Okay, wenn ihr fragt. Es ist so ein bisschen flowy, so ein bisschen auf Grandpa Vibe. I see it. I see it. I like it. Keine Ahnung, wenn man so meinen Style will beschreiben, ist es eben so ein bisschen Rockstar angehaucht. Ihr Style ist halt eher so ein bisschen Bibliothekarin. Also hot, weißt du, hot. Das ist auch cute, das ist auch von ihr. Das ist so ein schwarzer Pulli mit so flared Ärmel. Dann auch meine Freundin gekauft so eine Businesshose, die ist recht cool geschnitten. Das habe ich schlussendlich abgehandelt auf 1,90. Deswegen, es ist so einfach so ein Tanktop, das ich dann hier abschneiden kann. Das, okay, es sieht aus wie ein H&M Rolling Stone Shirt. I get it, I get it. Aber ich alter es dann so, dass es so fittet wie das da, wie das habe ich auch schon gemacht bei dem. The bitch can sew, finally. Aha, das habe ich gar nicht gesehen, das hat meine Freundin gekauft, einfach so ein Sweater Vest. Sie hat auch so ein Hemd genommen. Wahrscheinlich schon 300 Hemden davon. Das hat auch sie genommen, das ist so ein Hemd, das passt genau auch wieder zu dem. Wir haben noch das da, I swear to God, das ist wieder so wie das letzte. Das ist so, du denkst, motherfucking ugly, aber I slay in it, I look good in it, okay? Ich habe noch so einen Armreif gekauft, 3 Franken gewesen, und dann noch so einen Gurt. Er ist recht basic, ich habe gerne einen Gurt mit einer riesen Schnalle, aber die kann ich dann auch noch reinmachen. We had a snack, we snacked it. We gobbled it up, whatever.